Damit man einen Kamin sicher betreiben kann, ist zum einen die Funktionalität wichtig und zum anderen auch, dass der Kamin sicher steht bzw. einen sicheren Halt hat. Und genau darum geht es in meinem Video heute. Kaminhalterung. Und wie das Ganze funktioniert, das sehen wir gleich. Also bleibt dran. Hallo und herzlich willkommen auf dem Kanal vom Allrounder Archi. Ich freue mich, dass du bei mir vorbeischaust. Wenn es dich Bauthemen interessieren, dann kannst du gerne meinen Kanal abonnieren. Und wenn du Fragen hast, dann gerne damit in die Kommentare. Ich bemühe mich immer, alle Fragen zu beantworten. Und wenn du damit zufrieden bist, dann werde ich mich auch über einen Daumen hoch von dir freuen. So, jetzt um unser Thema Kaminhalterung. Also wie vielleicht der eine oder eine von euch weiß, früher war das eine sehr mühsame Arbeit mit viel Zeit und Aufwand verbunden, denn man hat früher dieses ganze Zwischenraum zwischen Kamin und Holz bzw. Dachstuhl hat man alles einschalen müssen, dann hat man mit Nägel oder Schrauben versucht, sowas wie eine Bewehrung herzukriegen, damit ja letztendlich dieses Beton nicht runterrutschen kann, weil man hat es dann alles ausgegossen mit Beton. Und der Grund für all das ist, dass der Kamin in diese Durchdringung vom Dach einen anständigen Halt hat, dass er Wind und Wetter trotzen kann und ja, dass er einfach stabil bleibt. Das ist eigentlich Sinn und Zweck von so einer Kaminhalterung. Und wie gesagt, früher war das echt sehr, sehr aufwendige Geschichte. Vor allem nachträglich war es eigentlich nicht möglich, überhaupt das herzustellen. Man müsste es alles gleich, bevor der Dach drauf kommt, das Ganze abgeschlossen haben. So, und mit den Kaminhalterungen mittlerweile, was ja schon seit Jahren gibt, es ist echt kinderleicht. Da bin ich mir sicher, das bekommt jeder hin, dass man selber in der Lage ist, sein Kamin, diese Halterung nachzurüsten, falls nötig. Natürlich gibt es hier viele Hersteller, aber vom Prinzip her sind sie alle gleich. Vielleicht bei den einen oder anderen ist mal der eine Winkel größer oder kleiner oder größere Muttern oder was weiß ich was. Aber hauptsächlich bestehen solche Kaminhalterungen eigentlich aus 3 Komponenten. Einmal ist es die Gewindestange, einmal sind es die Winkel, die direkt an den Kamin anliegen und einmal sind es ja diese Befestigungslaschen, die dann letztendlich an den Sparren befestigt werden, also an dem Holz. Und die Vorgangsweise ist es eigentlich auch simpel. Ich empfehle euch, haltet einfach diese Gewindestange am Anfang blank hin. Ihr braucht letztendlich 4 Markierungen. Einmal die beiden Außenecken vom Kamin und einmal die lichte Weite von den Hölzern. Ja, also das kann sich natürlich auch, es kann variieren, je nachdem wie das Dachstuhl aufgebaut ist. Der Abstand zwischen Kamin und Holz muss mindestens 5 cm betragen. In der Regel ist es immer etwas größer, je nachdem wie der Zimmermann das ja herstellt. Und dann, wenn ihr das habt, tut ihr eure Komponenten dementsprechend aufteilen und schön randrücken. Also es muss wirklich schön satt an den Kamin dran sein. Das ist ja Sinn und Zweck. Es darf kein Luft sein, dass das ein paar Zentimeter hin und her wackeln kann, sonst hat man da nichts gewonnen. Also schön satt anlegen an euren Kamin, macht das Ganze fest und dann mit den Müttern, die ja auch mitgeliefert werden, dann kann man das Ganze noch schön handfest randrücken, das Ganze. Und wie ihr seht hier an den kleinen
Ecken, Befestigungsecken vom Kamin, da ist ja noch Silan dran. Das ist Sinn und Zweck, dass es trotzdem noch das Ganze sich etwas bewegen kann, weil ja ein Dachstuhl und Kamin, da ist immer Bewegung im Spiel. Ja, und das war's schon auch im Prinzip. Also ihr seht, da ist echt nichts dabei. So, ihr Lieben, und zum Schluss, wie ihr es von mir gewohnt seid, eine Kleinigkeit für die Lachmuskeln. Pass auf. Woran erkennt man, dass es sich um ein Kreisligaspiel handelt? Wenn der Schiedsrichter den gleichen Spieler dreimal die gelbe Karte zeigt. Also, ihr Lieben, bis zum nächsten Mal. Ich wünsche euch eine schöne, angenehme Woche. Euer Around Achim. Ciao und Servus.